Am Samstag wechseln sich in der Nordosthälfte Sonne, Wolken und Schauer ab. Dabei fällt bis in tiefe Lagen Schnee. Von Südwesten zieht dagegen Regen auf, der bis zum Abend etwa bis zu einer Linie vom Münsterland bis nach Nordbayern vorankommt und dabei immer mehr in Schnee übergeht. Die Höchstwerte liegen bei 1 bis 4 Grad. Am Sonntag bleibt es bei 0 bis 5 Grad noch einmal recht kühl. Oft gibt es einen Mix aus Sonne und Wolken, dazu bleibt es meist trocken. Einzelne Schneeschauer sind eher die Ausnahme und ziehen am ehesten im Südosten durch. Im Laufe des Nachmittags werden die Wolken im Westen dichter, teils kräftige Schnee- und Regenfälle setzen aber erst am Abend ein. Nächste Woche wird es dann von Südwesten her rasch wärmer und der Schnee geht in Regen über. Im Westen sind dann sogar zweistellige Höchstwerte möglich und bis in die Hochlagen der Mittelgebirge setzt Tauwetter ein. Anfangs ist es dazu noch häufig nass, im Verlauf sieht es aber trockener aus.